Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Gothic auf Pelzig. Ich gehe jetzt mal ein bisschen ins alte Lager rein, weil den Hansel kennen wir ja schon. So, ich hab's Kraut verteilt. Ich habe das Kraut verteilt. Die ersten neuen Kunden waren schon bei mir. Du hast gute Arbeit geleistet. Wie soll deine Belohnung aussehen? Tja, ich würde mal sagen, die Spruchrollen interessieren mich. Die Spruchrollen interessieren mich. Was sind das für Sprüche? Windfaust, Charme, Telekinese, Pyrokinese und Schlaf. Von diesen Sprüchen darfst du 3 wählen. Dann nehme ich die 3 Spruchrolle. Ich nehme die Spruchrollen. Eine gute Entscheidung. Wähle 3 aus. Und zwar Schlaf, das kann ich an dem Sumpflager einsetzen. Gut ist immer auch noch Windfaust. Ich glaube Pyrokinese ist noch gut. Das waren 3. Verwende sie weise. Ja, das werde ich machen. Hast du noch was Zeig mir anderes? deine Ware. Außer Wie du Sumpfkraut? wünschst. Nee, dort immer nur noch Sumpfkraut. Na gut. Dann 683 Erz habe ich schon, das ist ganz gut. Dann kann ich hier Pyrokinese, Schaden pro Sekunde 20. Aufrechterhaltungswert von 70. Puh, das macht schon ordentlich Schaden. Schlaf ist definitiv gut, das kann ich dann verwenden. Bei dem kann ich nichts. Ich glaube, ich kann immer nur bei der IK für die Namen hin. Shrike, da ist der wieder, der ist jetzt wieder zurück zur Trinkhalle gegangen. Dann haben wir hier noch einer. Hey, du! Wer? Ich? Genau du! Komm mal her! Komm mal du her. Ach ja? Wedge, was willst du von mir? Was willst du von mir? Du bist noch nicht lange hier, was? Sowas sehe ich direkt. Es gibt eine Menge Sachen, die du hier wissen musst. Einige davon kann ich dir beibringen. Außerdem musst du hier aufpassen, mit wem du redest. Butch zum Beispiel. Der Typ da drüben am Lagerfeuer. Vor dem musst du dich in Acht nehmen. Und was ist mit dem Typ? Was ist mit Butch? Er hat die fiese Angewohnheit, Neuen zur Begrüßung das Fell über die Ohren zu ziehen. Okay. Also geh ihm am besten aus dem Weg. Und was kannst du mir beibringen? Was kannst du mir beibringen? Kommt drauf an. Was willst du wissen? Na, schauen wir mal. Schlösser öffnen, Stufe 2, wäre natürlich ein verkehrten Taschendiebstahl. Aber nee, das brauche ich nicht. Aber was ich gebrauchen kann, ist hier nochmal eine, ups, nicht hier, eine Speicherung. Und da unten, da schleppelt noch so ein Magier rum. Dem könnte ich vielleicht mal schwätzen hier. Kronos. Hey, hast du dich aus Chrono Trigger hierher gebeamt? Ich grüße dich, Magier. Der Segen Adanos sei mit dir. Ich kann dir helfen, deine geistige Kraft zu stärken oder dir ein paar nützliche Dinge anbieten. Was kann ich für dich tun? Schauen wir doch mal. Hier. Ich habe einen Brief für den obersten Feuermagier. Wir sind die Magier vom Kreis des Wassers. Die Magier vom Kreis des Feuers findest du im alten Lager. Aber ich komme nicht in die Burg. Kannst du mir helfen? Nun, gelegentlich senden wir Boten zu unseren Brüdern ins alte Lager. Aber wir vertrauen diese Nachrichten nur Lares-Leuten an. Seit vielen Jahren sorgt er schon dafür, dass unsere Nachrichten sicher ankommen. Okay. Ihr wollt die Barriere zerstören. Wie genau soll das gehen? Wir brauchen eine große Menge magisches Erz. In einem großen magischen Ritual werden wir die gesamte magische Energie freilassen und somit die Barriere sprengen. Natürlich zieht eine solch große Menge Erz allerlei Lumpen und Banditen an. Also brauchen wir jeden Mann, der bereit ist, unseren Plan zu verteidigen. Okay. Magische Kraft, du kannst nicht mein Mana erhöhen. Das muss ich aber noch nicht machen. Ich möchte Schriften über Magie erwerben. Deswegen mag ich erstmal Tausche. Lehren der Götter haben wir hier noch. Lehren der Götter 2. Dann Lehren der Götter haben wir nochmal. Band 1. Ah ja. 3, 2 und 1. Der zweite Kreis der Magie. Der erste Kreis der Magie. Übersichts neues Lager. Ring der Kraft für Stärkebonus. Ring der Lebenskraft für Lebensenergie. Ring der Gewandtheit für 5. Geschicklichkeit. Mana-Bonus 10. Der kostet aber 200 Erz. Eispfeil, Licht, Eisblock, Heilung, Eispfeil. Das sind dann die Rune, die ich als Magier verwenden kann. Dafür muss ich dann der erste Kreis der Magie gelernt haben. Das ist schon nicht verkehrt. Also kosten auch jede Menge die Dinger.
Also man wirkt in Gothic generell nicht einfach so wie normale Magier jetzt in Baldur's Gate oder so sehr Zauber, sondern Spruchrolle sind Einmal-Dinger und Rune, du kannst dann immer wirken. Das ist schon sehr praktisch. So ein Ring der Magie ist später schon nicht schlecht, aber ich würde sagen, erst einmal könnte man so ein Stärkering wäre nicht verkehrt. Und so ein Ring der Gewandtheit können wir auch gut vertragen. Und einen Magiering holen wir uns jetzt trotzdem nochmal. Und eventuell holen wir uns auch hier nochmal die ganze Bücher. 970 Erz kostet der Quatsch jetzt. Das heißt, jetzt wird nochmal ordentlich gehandelt. Und zwar die grobe Schwerter. Die müssen jetzt alle weg wahrscheinlich. So. Wir hätten doch ein bisschen mehr als gedacht. Okay, aber nimm die... Oh doch, wir haben noch jede Menge von den groben Schwerter. Ja, perfekt. Das war doch mal sehr gut. Dann können wir noch weiter irgendwelche andere Kruschtausche, wie zum Beispiel hier Wolfsfäller. So, perfekt, perfekt. Nehmen wir doch mal A. Und, Geh zur Seite! ach Gott, pöbel mich doch A. Und jetzt haben wir 18:31 Uhr schon, Gewitter erleid. Spät ist schon Woche. Dann gucken wir uns dann mal die Schriften an, die wir erworben haben. Der erste Kreis der Magie. Als die Götter den Menschen die Fähigkeiten zur Magie schenkten, schenkten sie ihnen auch das Wissen, magische Runen herzustellen. Die Diener der Götter haben die ehrenvolle Aufgabe übernommen, diese Artefakte göttlicher Macht zu erschaffen und zu benutzen, wobei der Kreis des Magiers bestimmt, welche Zauber er in der Lage ist zu verstehen und anzuwenden. Zum ersten Kreis gehört der Zauber Licht, das erste Geschenk Innos an die Menschheit. Eine hellstrahlende Kugel wird über dem Magier erzeugt. Mana-Kosten 1. Eispfeil, ein Geschoss aus magischer Energie. Mana-Kosten 1. Und Feuerpfeil, ein Geschoss aus magischem Feuer. Mana-Kosten 2. Mehr können wir jetzt hier Anime lesen. Ja, Innos ist der Gott der Feuermagier. Das ist so auch der Gott der Paladine, wie man dann in Gothic 2 rausfinden. Und Adanos ist so der... während Innos der Licht- und Feuergott ist, ist Adanos der Wassergott und der Neutralitätsgott. Der ist dann der Patron über die Wassermagier. Zweiter Kreis. Alle Zauber werden durch die magische Energie des Anwenders ausgelöst. Der Anwender wird als Magier bezeichnet. Jede Aktivierung eines Zaubers kostet den Magier einen Teil seiner Kraft. Diese Kraft wird als Mana bezeichnet. Heilung. Adanos sah, dass die Menschen starben und dass es der Wille Belias war. Belia ist hier der Todesgott und Gott der Bestien. Und er sprach, stelle ich mich nicht gegen den Willen Belias, gebe ich den Menschen jedoch die Macht der Heilung. Dieser Zauber birgt die Macht, den Magier zu heilen. Investierungszauber, Mana-Kosten 10. Okay. Dann sollte ich noch nicht lesen. Hat man hier noch was? Rezepturen hatten wir schon. Lehren der Götter, Band 1. Höre die Worte der Götter, denn es ist ihr Wille, dass sie gehört werden. Befolge die Lehren der Götter, denn es ist ihr Wille, dass sie befolgt werden. Achte die Priester der Götter, denn sie sind erwählt. Die Worte Innos. Und möget ihr nicht verstehen, so zweifelt nicht an den Worten der Priester. Ihr Tun ist gerecht und weise. Denn ich bin die aufgehende Sonne, das Licht und das Leben. Und alles, was da wieder der Sonne ist, ist wieder mir und soll verbannt sein auf immer und ewig in die Schatten. Die Worte Adanos. Arbeite und lebe, denn der Tag ist gemacht dafür, dass der Mensch arbeite. Suche das Lernen und Wissen, auf das du es weitergeben kannst, denn so bist du geschaffen worden. Wer aber müßig und faul, der soll verbannt werden auf immer und ewig in die Schatten. Die Worte Belias. Wer aber handelt Unrecht und gegen den Willen der Götter, den will ich strafen, den Körper mit Schmerz, Leid und Tod. Den Geist werde ich aber zu mir nehmen, auf immer und ewig in die Schatten. Wie schön melodramatisch, dass hier nochmal so ein Blitz, so ein Donnerkrolle kommt. Das gefällt mir. Okay, Lehren der Götter Band 2. Vom Anbeginn der Zeit, es ward noch kein Tag oder Nacht, und kein Wesen zog über die Welt. Da erschien der Welt Innos, und sein Licht erhellte alles. Und Innos schenkte der Welt das Leben. Da aber kein Wesen im Licht des Innos leben kann, schuf er die Sonne. Das Licht war aber noch zu stark. Da teilte sich Innos und schuf Belia. Belia brachte die Nacht. Nun konnten die Menschen sein, da teilte sich Innos erneut und schuf Adanos. Adanos gab den Menschen die Vielseitigkeit, Wissen, Neugier und Mut. Innos war sehr zufrieden mit sich und seinem Werk. Und er beschloss, die Menschen Adanos ganz zu überlassen, um zu ruhen.
Belia aber wurde von Neid zerfressen, denn die Menschen beteten nicht zu ihm und ruhten des Nachts. Da wurde er zornig und formte sich einen Menschen, der nur ihn anbeten sollte. Der Mensch aber ward genauso wie alle anderen Menschen. Belia wurde so stark von Zorn erfüllt, dass er den Menschen tötete und sprach: Wenn sie mich nicht anbeten, dann sollen sie mich fürchten. Und er schuf den Tod und nahm den Menschen das Leben. Ja, das finde ich fair. Da haben wir noch Band 3. Innos gab den Menschen die Macht, ihn zu hören und zu ihm zu sprechen. Er gab ihnen die Macht, große Wunder zu vollbringen. Und er nannte sie Magie. Mit dieser Macht konnten die Menschen die Welt frei nach ihrem Willen gestalten. Es gab keine Grenzen, die Innos ihnen aufzeigte. Und so hatten die Menschen Teil an der göttlichen Schöpferkraft. Aber die Menschen waren sich alle gleich. Und das gefiel ihm nicht. Also nahm er denen, die unzufrieden waren, die Kraft. Die wenigen, die sich dankbar zeigten, stellte Innos über alle anderen. Diese Menschen wurden alsbald verehrt und gefürchtet und wurden Priester genannt. Doch auch unter ihnen gab es viele, die bald unzufrieden waren. Und so kam es, dass sie zu Adanos beteten und ihren Ursprung vergaßen. Die Riege der Priester war gespalten. Kriege wurden entfesselt. Und auch der Glaube an die göttliche Allmacht war schon bald nur noch Mythos. So teilten sich die Priester. Die dem Adanos folgten, nannte man nun Magier des Wassers, die Geweihten des Innos hießen aber die Magier des Feuers. Ja, ich finde es eigentlich mal ganz schön, dass ich einmal sowas hier einwerf und mal so ein bisschen was zur Geschichte von der Welt vorlese. Butch, du warst doch der mich verkloppen wollte, oder? Wer bist du? Hi, wer bist du? Das geht dich einen Dreck an. Deine Fresse gefällt mir nicht. Okay, also wenigstens attackiert er mich nicht sofort. Und wenn ich ihn beim Rache störe, attackiert er mich dann. Hätte jetzt so ein bisschen Bock noch zu kämpfen. Okay, nö. Na gut. Dann brot ich halt noch ein bisschen Fleisch. So. Hab hier wieder genug rohes Fleisch, dass ich da wieder ordentlich was machen kann. Und bevor du viel zu viel Bakterien dran sind und bevor ich so ekelhaftes Salmonelle-Fleisch habe, sollte ich das lieber mal rösten. Ich meine, das schleppe ich jetzt auch schon seit Stunden mit mir rum, das Fleisch. Und das habe ich einfach nur in meine Tasche drin. Also, das sollte wohl lieber gebrote werden. Ist wahrscheinlich eh schon Salmonelle verseucht. Das kriegt auch so kurzes, scharfes Abrote, nehme ich raus. Insofern, ich mag mein Fleisch einfach stark blutig, würde ich sagen. Ich könnte es natürlich jetzt auch so schön in der Pfanne hier nochmal rumschwingen lassen, aber dafür ist die Textur zu mickrig. So, weil das ganze rohe Fleisch, das passt hier einfach nicht rein. Und interessant, dass er immer nur die Keule nimmt. Und nicht einfach mal ein bisschen Brustfleisch oder so von Scavenger rausschneidet. Na gut, Keule Gemio für gewöhnlich saftigste Fleisch. Hallo Homie. Der ist jetzt auch wieder da, wo er hier gehört. Wen haben wir hier noch? Bandit und Bandit. Und was bist du für einer? Wolf. Hallo. Wo kann ich hier einen Bogen kriegen? Wo kann ich denn hier einen Bogen bekommen? Da bist du bei mir genau richtig. Für gutes Erz bekommst du gute Ware. Okay. Und wer bist du? Wer bist du? Ich bin Wolf, der Rüstungsbauer. Ich suche eine bessere Rüstung. Ich suche eine bessere Rüstung. Ich kann dir keine verkaufen. Laris reißt mir den Kopf ab, wenn ich unsere Rüstungen an Fremde verkaufe. Okay, das gehört also, von dem kriege ich nur Rüstungen, wenn ich neue Lager höre. Wie komme ich an Felle und Häute? Auf dem Weg zum neuen Lager findest du Aidan. Er kann dir beibringen, wie du Tieren das Fell abziehst. Redford und Drax treiben sich nördlich vom alten Lager rum. Auf dem Weg zum Austauschplatz. So, wie war der erste Nummer, den er genannt hat? Wie komme ich an Felle und Häute? Auf dem Weg zum neuen Lager findest du Aidan. Er kann dir beibringen, wie du Tieren... Ach, das war der Typ, der nicht mit uns sprechen wollte. Stimmt. Aber ich kann mal mit ihm Handelst du tauschen. noch mit was anderem? Ich kaufe Felle und Häute von den Jägern. Wenn du an sowas rankommst, kaufe ich dir die Sachen ab. Okay. Ah, hier mal noch Weintraube. Was hat er noch? Die Blutfliegen. Das soll ich auf jeden Fall kaufen. Eins brauche ich Tofu noch. Und ansonsten könnte ich noch einen Dietrich gebrauchen und 212 vor allem 212 Erz sind immer gut. Die Weinrebe sollte ich auf jeden Fall für mich behalten, weil das braucht der Typ im Kessel. Äpfel brauche ich auf jeden Fall noch. Und jetzt schauen wir mal.
muss ja nicht gleich jeder wissen. So, oh Mann, das geht immer so schleppend langsam hier alles. Aber heute habe ich einfach mal ein bisschen Bock auf Lesestunde gehabt, von daher machen wir das so. Dumm. So. Ich wollte das einfach einmal machen, damit ihr mal so ein bisschen was über die Geschichte hört. Weil ich persönlich finde einfach, dass die Geschichte von Gothic, von der ganzen Gothic-Welt sehr interessant ist. 1, 2, 3, 4 und so 5, 450 und jetzt noch etwas fast 6 oder so. Und dann sind wir schon dabei. Was kostet dann hier noch 6 Erz? So, vielleicht noch 1 für 1 Erz, irgendein Quatsch. Irgendein Quatsch für 1 Erz? Nee. Okay, dann gehen wir nochmal so zurück. Und so. Dann drücken wir halt noch einen Pfeil ab. So, zack. Und, jupp. Sehr schön, dankeschön. Dann gucke ich jetzt nochmal in die Schrifterei. Da ist nämlich was Interessantes dabei gewesen. Aber ich kann jetzt hier nochmal Ring der Gewandtheit und Stärke. Kann ich erstmal anlegen. Wo haben wir es dann? Die Blutfliegen. Wo ist dann das tolle Buch? Da ist es. Stachel entfernen gelernt. Über die Fliegen. Dort aber, wo das Erdreich feucht und die Luft schwül ist, werden die Fliegen angelockt vom rinnenden Schweiß aller Kreaturen. Mit ihrem Stachel töten sie ihre Opfer und laben sich an ihrem Blut. Den Stachel zu entnehmen ist eine Kunst, die von vielen Sumpfjägern beherrscht wird. Schneide tief in den Unterleib um den Stachel herum mit gezackten Schnitten und entferne vorsichtig den Stachel mitsamt dem umgebenden Gewebe. Lasse ihn ausbluten und streife das ungenießbare Fleisch ab. Sehr gut, jetzt wissen wir auch, wie wir das machen. Das ist nämlich sehr schöne Tauschware. Die ist ordentlich was wert. Ich glaube 70 oder so ist die wert. Sieht mich jemand? Man muss eben aufpassen, was Ist da jemand drin? Nö. Dann knacken wir noch schnell hier die Truhe. man muss eben auf. Und? Geht einfach so. Okay. Das passiert mir nicht nochmal. Bisschen Kram ist drin. Nichts Besonderes. Aber dafür, dass wir die Fähigkeit gelernt haben, ist das schon sehr praktisch. 21 und 9 haben wir es jetzt schon. Also während die alle hart gearbeitet haben auf dem Feld, bin ich hier jetzt durchs Lager gewatschelt und habe einfach mal ein bisschen rumgelabert. Du siehst ganz schön ungelenkig aus. Ich könnte dir helfen. Wie dann? Ich kann dir die hohe Kunst der Körperbeherrschung zeigen. Akrobatik. Solange ich damit nichts zu tun habe. 10 Lernpunkte ohne Erz. Der bringt anscheinend aus Nächstenliebe nur Fähigkeiten bei, aber das brauchen wir noch nicht. Vielleicht später irgendwann einmal, aber Akrobatik ist eher so etwas, was ich als Prestige jetzt, sagen wir mal so, skille würde. Das wäre jetzt nichts, was ich ganz unbedingt bräuchte. Sharky, hallo, hi. Wie sieht's aus? Hey, wie sieht's aus? Willst du was kaufen? Ah ja, könnt schon was gebrauchen. Ich könnte ein paar Sachen gebrauchen. Ja, zeige mal. 250 nehmen wir auf jeden Fall. Uiuiui, geht's noch ein bisschen langsamer? Oh Mann, das geht etwas kriechend voran hier. Aber wir nehmen das Erz und wir nehmen die Dietriche. Die kann ich sehr gut gebrauchen. Und ach, die Tränke interessieren mich. Also wenn, dann schnappe ich mir hier so viel wie möglich. Wir haben ja auch sehr, sehr viel Schwerter geschmiedet. Interessanterweise verfügt das neue Lager nicht über Schmiede, wie es beim alten Lager und wie es beim Sumpflager der Fall ist. Also, da können wir nicht hier rumschmieden und unser tolle Tauschware machen. Aber macht nichts. Dafür haben wir ja die andere Lager. Oder dann hier noch, ja, nur Schampel eigentlich. Na gut, aber das können wir auf jeden Fall gebrauchen noch. So, dann 625 Erz will er für den ganzen Schampel haben. Schauen wir mal, was wir ihm dafür geben können. Ja, etliche grobe Schwerter, denke ich. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 und 25 noch. Okay, aber es ist ein Wert von 50 oder so, könnten wir jetzt gebrauchen. Irgendwas ein Wert von 50? Nee, das ist 100 wert, das bringt uns 50 insgesamt. Aber ich würde sagen, wir können hier mit dem Zeug zufriedenstellen. Und da kriegt er jetzt außerdem noch, ups, nochmal. Da kriegt er jetzt außerdem noch mal hier einen Pfeil over drauf. Weil es so schön ist. So, bitteschön. Jetzt habe ich aber auch mal ganze grobe Schwerter schon verballert. Okay, dann gehen wir mal zu Lares. Wo willst du denn hin? Wo geht's dann hier hin? Wo geht's hier denn hin? Zu Lares. Ich glaube kaum.
Natürlich will ich zu dem. Ich will zu Lares. Kann mir kaum vorstellen, dass er mit dir redet. Das kannst du getrost mir überlassen. Ich werde dich nicht aufhalten. Okay, dann ist er gut. Wie sieht's mit dir aus? Roscoe. Ich will zu Lares. Lares ist hier. Aber ohne guten Grund wirst du ihn nicht stören. Aller hopp. Mordrak schickt mich. Mordrak schickt mich. Mordrak ist schon lange nicht mehr hier. Er ist vielleicht schon längst zum alten Lager übergelaufen. Ich bin mit ihm hier hingekommen. Mordrak ist wieder hier? Wenn du ihn siehst, sag ihm, Lares will ihn sehen. Mordrak hat mir etwas für Lares gegeben. Was? Einen Ring. Bestimmt ein kostbares Stück. Gut, du kannst zu ihm. Okay, gut. Dann kann ich jetzt auch nochmal hier vorher speichern. Weil bevor ich zu Lares reingehe, sollte ich auf jeden Fall nochmal ein bisschen drauf achten, was hier abgeht. So. Hier sollte ich mich auf jeden Fall nicht bedienen, sonst habe ich bald mein Leben verwirkt. Deswegen, Lares, hallo. Wo kann ich hier was lernen? Wo kann ich hier was lernen? Bei mir. Ich kann dir beibringen, deine Geschicklichkeit und Stärke zu verbessern. Okay. Und Ich anschließend will mich mich eurer auch Bande noch- anschließen. So. Was hast du denn vorzuweisen? Mordrak schickt mich. Mordrak schickt mich. Er hat mir einen Ring für dich gegeben. Ein wertvolles Stück. Es ist bei uns üblich, einen Teil der Beute mit dem Anführer zu teilen. Aber dass er dir den Ring gegeben hat, zeigt, dass er einiges von dir hält. Ich will, dass du zu ihm gehst und ihm etwas ausrichtest. Sag ihm, ich will jemanden im Sektenlager haben. Die Bruderschaft plant irgendwas Großes. Ich will genau wissen, was da abläuft. Okay, ja. Reicht das? Reicht das, um bei euch aufgenommen zu werden? Mordrak hat sich für dich eingesetzt, aber du bist noch nicht bereit. Erledige deine Aufgaben. Okay, was muss ich dann noch machen? Was kann ich noch machen? Baal Isidro aus dem Sektenlager hat Kraut im Wert von mindestens 400 Erz bei sich. Ich will, dass du es ihm abnimmst. Egal wie. Wenn du das Kraut hast, verkauf es. Die 400 Erz bringst du zu mir. Dann unterhalten wir uns nochmal darüber, ob du in die Bande aufgenommen wirst. Okay. Gut. Aber das reicht natürlich auch nicht. Die wollen auch etwas mehr sehen als nur ein bisschen Erz und dass einer sich für mich eingesetzt hat. Aber ich würde sagen, das machen wir dann morgen bei Let's Play Gothic auf Pelzig. Denn ich setze jetzt hier meinen Cut und gehe dann morgen in die Kneipe, wo wir uns ein bisschen noch um die Aufgabe kümmern werden. Also, machen's gut und bis morgen dann wieder. Ayan Yankee.